I don't see nothing wrong With a little bump and grind With a little bump and grind Irgendwann wird er allein ins Bett gehen können, oder? Ladies, ab an die Arbeit! Ihr wurdet nicht wegen eures Aussehens eingestellt. Du schon! Du nicht. Das Klassentreffen. Bist du dabei? So wie es aussieht, gehen da alle tatsächlich hin? Hey Jungs! Da bist du ja! Wie geht's, 99er Abschlussklasse? Das wird ne geile Party! Halleluja! So wie in alten Zeiten, kapiert? Wir hauen dieses Wochenende mal auf die Kacke. Hört, hört! Sieht aus wie ne Highschool-Party. Mit Highschool-Schnittchen. Ich liebe die Twilight-Bücher. Bis zur Mittagsstunde mach ich am Essen. Ich auch! Gott, wir haben ja so viel gemeinsam. Es ist so schön euch Kinder alle mal wieder an der Stadt zu sehen. Du bist ein Glückspilz, Oz. Leute, müsst ihr sie so anstarren? Ja. Ja, wir müssen sie so anstarren. Was soll denn das werden? Könnt ihr mir zeigen, wo er hingerannt ist? Da lang! Ja! Waren wir früher genauso blöd und albern wie diese Kids hier? Nein. Wir waren wesentlich reifer. Was macht der da? Will der da reinschneiden? Abkneifen! Es ist drei Jahre her, Dad. Meinst du nicht, dass es vielleicht mal an der Zeit wäre, wieder auf die Piste zu gehen? Nehmen Sie einen Shot. Ich denke nicht, Stephen, weißt du ich. Trinken Sie ihn. Nein, nein, trinken, trinken, trinken. Scheiße. Dir ist schon klar, dass der Deckel durchsichtig ist. Gut gesehen. Wen haben wir denn da? Ich bin Stephles Martin. Oh, ich bin Jim's Dad.